Also der Ton ist dann scheiße auf der Gerät, gell? Guten Abend, herzlich willkommen zum Daily Vlog. Ich habe leider das Handy vergessen, Selfie Stick hätte ich. Mit dem Mario gehen wir an eine Art Party. Genau. Der Reto, der hat seine VIP-Karte mit dabei, aber ich natürlich nicht. Ja, genau. Ich habe nur ein kleines Böckchen mit dabei, weil ich meinen Gürtel vergessen habe. Ja? Helmut Kriechbaum. Willkommen. Wir sind im Bahnhof Zürich und zwar haben wir heute eine Art Party. Das ist übrigens der Helmut Kriechbaum. Kriechbaum. Helmut Kriechbaum. Das macht. Oh, we gonna rock on through Electric Avenue, and then we'll take it higher. Eben, das ist mit dieser Luftpost-Folie gefahren. Also ich finde super, ich möchte eigentlich auch gerne abgeben. Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh! Darum ist eh scheiße, wahrscheinlich gibt es nur. Nee, ist egal. We'll take it higher. Das ist gerade der Künstler, der auch mal bei der Roten Fabrik vorne da und das ist eben One Truth. Und One Truth Dog müssen wir eingeben, ja, und dann kommt alles. Die Art Party hat auch ein bisschen Musik, ich weiß nicht, ob ihr mich hört oder nicht, aber es ist gut gemacht. Und schöne Location, oder? Ganz schön. Schön an dieser Ausstellung kannst du gerade mit den Künstlern noch ein bisschen reden. Das ist klasse. Der läuft da im Kreis mit seiner Kamera.